Wie viele im Moment arbeite ich hier wieder im Homeoffice. Diese Situation birgt einige Herausforderungen. Als allererstes muss man natürlich dafür Sorge tragen, dass die geschäftlichen Dokumente auf dem privaten Computer auch sicher sind. In Windows 10 gibt es die App Windows Sicherheit, die Ihnen hilft, Ihren Computer optimal vor digitalen Gefahren zu schützen. Sie zeigt Ihnen an, ob der integrierte Virenschutz aktiv ist. Und Sie können die Anmeldung verbessern, indem Sie hier den Kontenschutz einrichten. Und ebenfalls sinnvoll ist es, bei App- und Browsersteuerung die Option beim zuverlässigkeitsbasierten Schutz einzuschalten. Und generell gilt, installieren Sie die wichtigen Sicherheitsupdates fürs Betriebssystem und für die Anwendungen wie Browser und Office-Programme möglichst zeitnah. Bei Mac konsultieren Sie in den Systemeinstellungen die Optionen unter Sicherheit. Wenn Sie in der Rubrik Allgemein nur Downloads aus dem App Store zulassen, schalten Sie eine große Gefahrenquelle aus. Und hier bei Firewall muss die Anzeige unbedingt auf grün stehen. Sie sollten sich bei Windows und Mac überlegen, ob Sie für Ihre Arbeit ein separates Benutzerkonto einrichten wollen. Das hat mehrere Vorteile. Erstens reduzieren Sie die Ablenkung, wenn Sie in diesem Konto im Startmenü nur die beruflichen Anwendungen haben. Zweitens hilft es, sich dieses Konto seriös einzurichten, also beispielsweise kein freches Hintergrundbild zu haben, sondern ein neutrales. Und Sie können eine klare Trennung zwischen beruflichen und privaten Dingen machen, indem Sie sich mit dem einen oder mit dem anderen Benutzerkonto anmelden. Bei Windows fügen Sie in den Einstellungen bei Konten ein neues Nutzerkonto hinzu. Im Abschnitt Familie und andere Benutzer klicken Sie auf das Plus-Symbol hier. Bei der neuesten Version von Windows 10 müssen Sie hier erst einmal ein Nutzerkonto mit Cloud-Anbindung angeben. Für die Arbeitsumgebung sollten Sie auf ein lokales Konto umschalten. Das können Sie an dieser Stelle tun, sobald die Einrichtung abgeschlossen ist. Bei Mac fügen Sie unter Benutzer und Gruppen ein Konto hinzu. Falls Ihnen das Einrichten eines separaten Benutzerkontos zu aufwendig ist, können Sie für die beruflichen Aufgaben auch einfach einen eigenen Browser verwenden. Das erhöht die Sicherheit ebenfalls und es macht den Umgang mit jenen Webdiensten einfacher, bei denen Sie sowohl ein privates als auch ein berufliches Konto haben. Der separate Browser erspart es Ihnen, sich immer wieder ab und wieder anmelden zu müssen. Sie können einfach den Browser wechseln. Falls Sie Firefox nutzen, gibt es eine wirklich raffinierte Lösung für dieses Problem. Mit der Multi-Container-Erweiterung richten Sie sich verschiedene Umgebungen ein. Das ist die Umgebung fürs Arbeiten. Reiter, die in diesem Container geöffnet sind, werden mit einer Linie in Orange gekennzeichnet. Diese Umgebung wird von den anderen Reitern isoliert, als ob sie in einem eigenen Browser laufen würde. Das hat einen netten Nebeneffekt. Über dieses Symbol hier und den Befehl Hide this Container werden alle zu dieser Umgebung gehörenden Reiter ausgeblendet. Das ist perfekt, wenn man eine entspannte Arbeitspause einlegen möchte.